Und ich habe auch den Glauben an diesen Gott, dass der Herr etwas Gutes für dein Leben gibt. c'est la guérison intérieure. Und das heutige Thema geht um die innere Heilung. En fait, tu vas notre dimanche passé. Und wir haben letzten Sonntag damit angefangen. Ah, tu vas c'est la guérison intérieure. Wir haben darüber geredet, was die innere Heilung bedeutet. Tu vas dire que la vie sur la terre des hommes n'est pas facile. Und wir haben gesagt, dass das Leben hier auf Erden nicht einfach ist. On a ces autres vivre, il y a tellement compliqué. Hier auf dieser Erde ist es sehr kompliziert. Et on a ces problèmes dans le Und es gibt so viele Probleme, die man erlebt. difficile. Oder auch schwere Situationen. Incompréhension. Oder auch Unverständnis. Oder auch Situationen, in denen wir verletzt werden. Je pense que c'est ça l'expérience de la vie. Ich glaube, dass jeder von uns einmal dieses Erlebnis gemacht hat. Jemand, der mal verletzt war. Dimanche passé, je vais expliquer que blessure intérieure. Und letzte Woche habe ich erklärt, was die innere Verletzung bedeutet. Blessure intérieure, souffrance intérieure. Es bedeutet eine innere Leid. Ein inneres Leid. Ein inneres Leid, was nicht vor. Aber in Realität unsere Freude. Es raubt unser Frieden. Mais parfois, ils ont changé caractère. Und manchmal kann es auch unser Charakter sein. Ils changé comportement. Unser Verhalten. Difficile. Es gibt einige Menschen, die sehr schwer sind. Na caractère, tu n'as comportement là-bas. Anhand ihres Charakters oder auch ihres Verhaltens. Sie sind nicht so geboren. Aber die Welt hat sie so verändert. Und sie wurden zu anderen Personen. Und es gibt Menschen, die mit gutem Herzen aber heute ein schlechtes Herz haben. Wieso? Weil sie verletzt wurden. Und als Jesus gekommen ist, sagt die Bibel, dass Jesus gekommen ist, um unsere Herzen zu heilen. Weil wir müssen den Willen Jesu verstehen. Sein Willen ist es nicht, dass Pascha ein schlechter Mensch wird. Das ist nicht das Willen. Egal, was ich in meinem Leben erlebe, für den Herrn. Pascha Jesus Christus reflektieren. Das, was wir erleben, dient dazu, uns zu ändern. Voilà pourquoi on a qu'il y a même quelquefois matin, il nous souhaitait un matin. Und deswegen habe ich gesagt, dass es einige Predigen gibt, die gepredigt werden. En fonction, il y a es gibt einige Predigen, die anhand der inneren Verletzungen gepredigt werden. Ich erinnere mich an eine Predigt. Ich habe gehört, was der Prediger gesagt hat. In meiner menschlichen Intelligenz konnte ich sagen, dass der Prediger recht hatte. Weil das war meine menschliche Intelligenz. Aber das ist nicht die Bibel. Die Bibel sagt, dass diejenigen, die Gutes tun und es nicht tun, sündigen. Das ist die Bibel. Diejenigen, die Gutes tun, aber sich dagegen entschieden, weil ihnen Schlechtes zugefügt wurde. Und sie sündigen. Also für den Herrn muss ich Pascha Gutes tun. Das ist der Wille des Herrn. Die Welt darf mich nicht ändern. Damit der Herr uns dabei hilft, uns nicht zu ändern. Alors, le Seigneur est venu avec la guérison qui a ist Jesus Christus mit der inneren Heilung gekommen. Und deswegen sagt die Bibel, l'Esprit du Seigneur est sur moi. Der Geist des Herrn ist in mir. Der Geist des Herrn ist über mir. Wieso? Und dann fängt er mit seiner Mission
a eu pour guérir sagt, zu heilen. ceux qui ont le cœur brisé. Diejenigen, die zu heilen, die ein gebrochenes Herz Bato haben. mitema bango ebebisami. Diejenigen, von denen das Herz gebrochen Na ye ist. mpona guérir bango. Ich bin da, sie zu heilen. Na ye mpona proclamer la bonne Ich bin nouvelle. da, das gute Wort zu proklamieren. Et pour ça, Nzambe azali a guérir na tomona lelo. Sein Wille ist es, dich heute Morgen zu heilen. Parce que la blessure nous change. Weil die Verletzungen ändern uns. Soki nazongi quelques années passées, Wenn ich mich an einige Jahre zurückerinnere, nazalaka blessé na situation moko. gab es eine Situation, die mich sehr verletzt hat. Et parce que nazalaka blessé, Und weil ich so verletzt war, nakomaka na mapenga complexe na motema na. Einheitskomplex, Minderwertigkeit. Okay, habe ich einen Minderwertskomplex? Parce que blessure ezalaka na baconséquence na vida mo. Weil Verletzungen können auch Konsequenzen mit sich. Comme nazalaka blessé na motema na, Weil ich so in meinem Herzen verletzt war, naka na complexe. hatte ich einen Komplex. Nga notala miroir te bashamba ye. Ich habe mich nicht im Spiegel angeguckt. Ça m'a pris, je ne sais pas si des années, Es hat mich Jahre gebraucht. on to lataka. So wie man sich anzieht, das kennt jeder von uns. Okay, après on mitala na Und miroir. dann gehst du zum Spiegel, um dich anzusehen. Na miroir ekomaki ennemi na nzambe. Und für mich wurde der Spiegel ein Feind. Mpona soki omimona lokola naza le nayoke naza lokola Tina te. ntina te nana kitoko te naza. Weil ich angefangen habe zu denken, dass ich keinen Sinn habe, dass ich nicht schön genug bin. Est-ce que moto ayebisaki nga yango? Hat mir das jemand gesagt? Non. Nein. Mpoka na nga nde Aber meine Verletzung eboti complexe na motema na nga. hat dieses Komplex hervorgerufen. Nakima miroir. Ich habe mich vor einem Spiegel, ich bin vor einem Spiegel weg. nakotala miroir Ich te. konnte mich nicht im Spiegel angucken. Alors que miroir eza eloko malamu. Obwohl ein Spiegel was Gutes ist. Avant nabima fo natala miroir emusuka masalite moko aona longo. Bevor ich rausgehe, muss ich mich doch im Spiegel ansehen, um etwas zu Le korrigieren. miroir akomaki ennemi na nga. Aber ein Spiegel wurde zu meinem Feind. Mpona nini? Wieso? Parce que nazalaki na blessure moko. Weil ich eine innere Verletzung hatte. nakomaki complexe kati na nga. Ich hatte Komplexe in mir. nazokomilobela Und ich habe mir selbst gesagt, nga nazala na kitoko te. ach, ich bin nicht schön. Nga. Ach, ich. Donc lolenge na banda komitala Und so wie ich mich gesehen habe, nakitelema complexe weil ich so voller Mitleid siko mpona souffrir lisusu te. um nicht mehr zu Leiden. efomele mitala te. weil es einfacher mich nicht im Spiegel donc anzusehen. alles ist okay. Okay? Je voudrais quand même vous parler avec mon cœur. Und ich möchte wirklich mit vollem Herzen reden. Ça m'a pris du temps. Es hat mir Zeit gebraucht. Heureusement que les gens m'ont aidé. Und zum Glück haben mir Menschen geholfen. Les gens ont parlé des paroles positives. Und es gab Menschen um mich, die positive Dinge gesagt haben. Et ces paroles m'ont reconstruit. Und diese Worte haben mich aufgebaut. Pour me faire encore confiance. Und ich habe angefangen, mich wieder vertrauen zu Pour elle, pour on a fait vraie chose. Ich habe an einen Punkt, wo ich gesagt habe, ich bin doch schön. Ich bin ein schöner Typ. Mais ça m'a pris du temps. Aber es hat mich Zeit gekostet. Pour le Bekinana, mon bal. Damit ich sagen kann, ja auch ich bin On a continué à m'appeler pour ça, moi ich aussi. kann auch vor einer Frau stehen. Ça m'a pris du Das temps. hat mir Zeit gekostet. Pour dire que la blessure n'est pas une bonne Um chose. zu sagen, dass eine Verletzung kein gutes Ce qui blessure ou entretenir, il y a un moteur manayo. Wenn du dich um deine innere Verletzung nicht Et qu'il faut kümmerst, changer yo. kann es dich verändern. Et qu'il faut détruire une vie na yo. Kann es dein Leben Et zerstören. on a regardé que la blessure est un poison. Und deswegen habe ich gesagt, dass eine innere Verletzung ein Gift. Gift ist. Oyo esengeli toujours pe bakolongola na bogori na yo. Wir müssen darauf achten, es immer zu entfernen. Lelo na ningi vraiment kozonga à 100% na on alobaki te. Und ich möchte heute nicht auf die letzte Predigt zurückkommen. Je crois que eza na ligne oyo akoki kozala na temps alandi na ligne mpo akwakola na nyonso olobaki dimanche par video. Die Predigt Na- letzter Woche, YouTube. Na YouTube, voilà. die Predigt letzter Woche kann man auch auf YouTube nachverfolgen. On a complètement ce que j'avais dit. So,
Da kann man nachverfolgen, was ich gesagt habe. Mais les gens ont dit côté les sabiso, comment être guéri de nos blessures intérieures. Aber heute will ich darüber reden, wie man von einer inneren Verletzung geheilt werden kann. Comment on cause la guérir? Wie kann man geheilt werden? Prochainement, peut-être au côté les sabiso, comment se protéger des blessures intérieures. Und nächste Woche werde ich darüber reden, wie man sich vor inneren Verletzungen Prochainement, tu vas se voir, prochainement. irgendwann werden wir darüber reden, wie man sich vor einer inneren Verletzung schützen kann. Parce que dans mon kilo, tu vas aller. Weil in der Welt, in der wir leben, Ceux qui ont dit comment protéger. wenn du dich nicht schützen kannst, Les gens peuvent te ramener là-bas. können dich Menschen zum Ruhen. Quelques mois passés. Ein paar Monate, Vor ein paar Monaten. vor ein paar Monaten, Tu n'as qu'une aille faire quelque chose, maman Marie. bin ich mit Mama Marie und Pichu rausgegangen. Tu connais qui dans l'enterrement? Tu connais l'enterrement? Und wir sind zu einer Beerdigung hingegangen. En ce jour-là, j'ai souffert. Und an dem Tag habe ich wirklich Je dois vous dire la vérité, j'ai tellement souffert. ich sage euch die Wahrheit, ich habe so gelitten. Parce que même la nuit, je pleurais. Selbst nachts habe ich geweint. Ich hatte so viel Schmerz in mir, ich habe selbst nachts geweint. Dans la vie, on va toujours aller quelque part où on va te blesser. Und im Leben wird man immer verletzt werden. Olinga, Ob du willst oder que nicht, tu fasses du bien ou que tu fasses du mal. ob du ein Gutes tust oder Schlechtes tust. Ah, tu vas toujours aller quelque part où on va chercher à te blesser. Es kann immer sein, dass du irgendwo hingehst, wo du verletzt wirst. C'est pourquoi il faut savoir se protéger. Deswegen ist es wichtig, sich zu schützen, Pour rester ce que tu dois être. um die Person zu bleiben, die du sein sollst. Mais les gens ont partagé comment être guéri. Pasteur, il y a quelques semaines, au Kendaki, Matanga. Ah, ok, vous avez des choses là. Mais oui, Ah, on s'en ok. va qui. Ah, ok, non. Ok, en fait, ok, parce que vous voulez calmer. Ok. Ok, la guéri matin là, Ich bin zu einer Beerdigung gegangen, c'est parce qu'il y a une habitude de solo dedans. Ok, weil j'ai das entendu. Chef will gerne, dass ich darüber rede. En fait, j'en parle parce que quand j'ai préparé le message avant de m'en se venu dans ma tête, c'est pourquoi j'en parle aujourd'hui. Und deswegen rede ich darüber. Ok, la guéri matin, le roi de Nyonso. Ich bin zu dieser Beerdigung gegangen, wie jeder andere. Oder Trauerfeier. Zu einer Trauerfeier. Ich bin zu dieser Trauerfeier wie jeder andere hingegangen. Parce que là, il y a qui m'ont trouvé. Ich kannte die Person, die verstorben ist. Ok, dans ce cimetière, Und wir sind zur Beerdigung Ja. gegangen. et comme il y a la voix à ma belle, Und an dem Punkt, wo wir Erde schütten sollten, na kanisa qui n'a pas à ma belle. habe ich darüber nachgedacht, Erde zu Mais schütten. la main quand regarde mon autour là, Aber ich habe Blicke um mich gesehen. ah, na bandi na regarde pas ici là. Und Wie man ihm angeguckt hat, er hat sich zurückgehalten. ich habe gesehen, dass jemand mich angeguckt hat und dieser Blick hat mich beängstigt. Et dans mon cœur, je savais qu'il y avait un problème que je ne pouvais pas comprendre. Und in dem Moment habe ich realisiert, dass es ein Problem gab, das ich nicht verstanden Nous habe. allons essayer de faire quelque chose. Und auf dem Weg habe ich wirklich schon gesagt, Il faut que tu fasses mon clair. ich habe ihm erklärt, ja, da ist irgendwas, was ich nicht verstehe. Bon, c'est tout à mon affaire, mais moi je priais, moi je intercédais. Und wir sind dann über Bichu gegangen, ich habe gebetet in der Zeit. Et puis bon, on a essayé, tu es dans la salle. Nach der Beerdigung sind wir dann zum Saal gegangen. Et comme il y a un côté dans la salle, Und als ich in diesen Saal hineingehen wollte, ok, parce que mon tour de benga, moi nanga, bébé nanga, ainsi de suite. Mon tour de benga, bébé, moi nanga. Die Person, die den Blick, okay, die Person, die mir den Blick zuwarf, ja, sah ich, wie diese Person vor mir stand. Yo, songa la partie. Und mir gesagt hat, geh zurück in dein Auto. Yo, regardez. Du kannst hier nicht rein. Est-ce qu'il a son rêvé ou bien là? Und ich dachte mir, träume ich das oder ist das Realität? Bon, en fait, bon, à la fin, je ne pouvais pas rentrer. À la fin, d'accord, on a quitté. Am Ende konnte ich nicht in diesen Saal hinein. Tu es le péché, je ne sais pas pourquoi. Und bis heute weiß ich Ah, parce que cela dit, non, je ne connais pas. Ich weiß nicht, wieso ich das Mais erlebt dis-moi, j'ai souffert. habe. Aber ich habe gelitten. Afrique, dis-le, en Afrique.
Wir sind in Afrika aufgewachsen. C'est la bénédiction dans ma table. Il faut que vous deviez imaginer ce que j'avais pensé dans ma tête. Wenn man bei einer Beerdigung wegschickt, dann muss man wirklich wissen, was ist ein Mann. Je ne veux pas dire le mot que je réfléchis, mais vous comprenez. Ich kann das Wort nicht sagen, worüber ich nachdenke, aber ihr wisst ja. Et je pleurais comme un enfant. Und ich habe wie ein Kind. Ça veut pas faire quelque chose. Und auch Burpee Chew, Mama, die da waren, ich habe alles versucht, aber ich war trotzdem sehr emotional. Et puis nous sommes rentrés. Und wir sind nach Hause. J'avais souffert. Oui, que j'avais souffert. Ich sage euch wirklich, ich habe gelitten. Toute la nuit, j'avais souffert. Ich habe die ganze Zeit gelitten. Mais je n'ai pas de blessures aujourd'hui. Aber ich habe keine Verletzung. Ah, je ne veux pas dire que je n'ai pas de blessures aujourd'hui. Heute habe ich keine Verletzung. Parce que dans le même jour, Denn am selben Tag j'avais une seule prière. hatte ich ein einziges Gebet. Seigneur, pardonne cet enfant. Vater, vergebe diesem Kind. Peu importe, Egal was passiert ist, je vergebe vois ihm. ma souffrance, Du siehst meinen Leid, mais pardonne. aber vergebe ihm. Il y a quelques semaines, on a dit, Und vor ein paar Wochen je dis, je dois connaître la vérité. habe ich mir gesagt, ich muss die Wahrheit kennen. Je dois savoir pourquoi. Ich muss wissen, wieso das passiert ist. Et ça l'a été occasion une église où on a un programme en ligne. Und es ergab sich eine Möglichkeit, wo die Gemeinde online einen Gottesdienst hatte. Voilà qu'il y a un prophète qui a fait, Nathan déjà. Und die hatten einen Propheten als Gast, den ich auch kannte. Et il y a une église. Der ist zu Ah, dieser une église Gemeinde. qui est à Kolwezi. Er kam aus Kolwezi. Il y a non, des vents in Kolwezi, Congo. Er war in Er hat online. Ach so, okay, er hat online gepredigt. Mukuru na bombe machinenda. Und an dem Tag habe ich Car Nzambe faut défendre Ngabenza. Und ich habe gesagt, Gott, du musst mich. Lelo pene ifo loba. Heute musst du. Baye bakina na za innocent na yedi kamote. Dass diese Gemeinde weiß, dass ich unschuldig bin und nichts gemacht habe. Ça c'était ma prière, je dis la vérité, Das war je prie mein comme ça. Gebet. Ich bin auch ehrlich. Mukuru wana tuna koti na réunion. Und an dem Tag bin ich auch zu dieser anderen Parfois les scellés nous donnent pas toujours tout ce que nous voulons. Et des fois que bon de la gâte. Nous avons appris ça dans notre dignité. Gott gibt nicht alles, was wir wollen. Parfois que l'inka va pas comprendre l'histoire. Oftmals wollen wir, dass Menschen uns verstehen. Parfois que l'inka va montrer peut sa vision raison. Und oftmals wollen wir, dass die Welt uns zustimmt. Dieu n'est pas parfois toujours comme ça. Aber der Herr ist nicht immer so. Il est fait que mon wana kuna nzamba mona kina. Und an dem Tag hat der Herr mich auch gesehen. Prophète wana yidingate. Dieser Prophet kennt mich nicht. Même kolwa kuna lobi. Aber an dem Tag hat er gesagt, Namuna mutomoko. ich sehe eine Person Makonga dudutala. mit dem Namen. Non, après que na ville, namuna ville moko no monster. Er hat erstmal damit angefangen, dass er die Stadt benannt hat. Oui, mais non, monster. Moi c'est pas ça qui c'est place. Dieser Prophet hat die Stadt benannt und hat gesagt, ich sehe Neumünster. Namuna mutomoko na ville moko avec no monster. Und ich sehe eine Person in der Stadt Neumünster. Namoni mutomoko na ligne out. Und ich sehe, dass eine Person hier online teilnimmt. Comme dudutala. Und der Name ist Rapport ni ezali entre yo na ville oyo. Was ist die Verbindung zwischen dieser Sabi Person? nazaka na ville oyo. Und ich habe gesagt, ja, ich bin aus Neumünster. Puis après c'est la profession après ça qui. Après c'est la prophezeit. Und er hat prophezeit. Il a parlé ce qu'il a parlé. Und er hat das gesagt, was er gesagt hat. Mais qui n'avait rien à voir na makamuna na maluka qui ya loba. Aber es hatte nichts damit zu tun. Onga na ndeka loba kama kama église bamba yeba ki ngai na sala kilo ko mabete. Also er hat nichts über das gesagt, was ich wollte, dass er sagt. Nous avons le bâtiment à Mossos. Aber der Herr hat durch ihn J'ai etwas appris une anderes. chose. Ich habe etwas Le gelernt. Seigneur voulait me dire quelque chose. Der Herr wollte mir etwas Face à moi, je te vois et je te connais. C'est là, c'est suffit. Was der Herr sagen wollte, ist, Pascha, ich sehe dich und das ist genug. Ich sehe dich, ich kenne dich und das reicht. Non, tu vas expliquer ça, tu vas comprendre. Nous allons écouter ce que tu veux. Ich wollte, dass die Menschen mich verstehen, aber das hat den Herrn nicht interessiert. Il y a des fois, nous avons besoin de raison de quartier. Und auch, wir sollten nicht immer nach dem Recht suchen. Ok, passe à qui? Je vais continuer. Also jetzt werde ich mit meiner Predigt
die eigentliche Fähigkeit. Donc je disais que les blessures vont arriver. Und damit will ich sagen, dass wir verletzt werden. Mais comment s'en sortir? Aber wie kommen wir aus diesen Verletzungen Ce qui est blessé les amitiés wenn maladie. wir Verletzungen in unserem Herzen tragen? La première des choses, Die erste Sache ist, comme tu as guéri la blessure là, damit du von deiner Verletzung il geheilt faut être wirst, honnête avec toi-même. musst du dir selbst musst du mit dir selbst ehrlich sein. Il faut être honnête avec toi-même. Du musst dir ehrlich sein. On m'a dit blessure intérieure. Die innere Verletzung Et donc, le monde en a attaqué. ist etwas, was man nicht sehen Il y kann. a qui est battu aux obéis. Ich kann nicht wissen, dass du Il krank y a qui est battu aux blessés. bist. Ich kann nicht wissen, dass du verletzt bist. Battu pour les gens qui ont dans la miroir. Wie viele von euch wissen, dass ich mich nicht in den Spiegel sehen kann? Avec battu pour les. À part Charles Pété. Abgesehen von Manuel. Non, non, il y a qui ont dans la miroir. Wer von euch weiß, dass ich nicht in den Spiegel schaue? Oui, très bon, je vous. Vous savez das? Gar nicht. Das ging bei den Brillen. Erst Mal habe ich sowas gehört. Und damit will ich sagen, dass ich wusste, was mein Problem war. Ich wusste, was meine Verletzung war. Il faut être honnête avec soi-même. Deswegen sage ich, dass man ehrlich zu sich selbst ist. Son problème, son cœur. Jeder von uns weiß, Jeder von uns weiß, was der Schmerz ist, der in unserem Herzen ist. Und jeder von uns weiß, was man nicht hören mag. Donc il faut être honnête avec soi-même. Deswegen muss man ehrlich zu sich selbst sein. Reconnaître sa blessure. Die eigene Verletzung anzuerkennen. Reconnaître que j'ai une blessure dans mon cœur. Anzuerkennen, dass man eine Verletzung im Herzen hat. Ça, c'est la première voie de la guérison. Das ist der erste Weg zur Heilung. Ceux qui osent reconnaître qu'ils ont la blessure, Und wenn du anerkennst, dass du eine Verletzung il est difficile de t'aider. ist, Non, si tu ne also reconnais wenn pas. du, Si tu ne reconnais pas. wenn du nicht anerkennst, dass du in dir eine Verletzung trägst, ist es schwer, geheilt zu werden. De cause à la guérir, il faut de la honnête. Est-ce qu'il y a en moi une blessure? Um geheilt zu werden, musst du ehrlich zu dir sein. Habe ich eine Verletzung? Moi, avec te donner le soleil à Souka. Ich habe die letzte Geschichte erzählt. Mais il faut que la blessure. Und ich habe erzählt, dass ich keine Verletzungen mehr dadurch trage. Je suis honnête avec Ich vous. bin ehrlich mit euch. Ça ne fait absolument rien aujourd'hui. Diese Geschichte macht mit mir nichts mehr. Je sais que j'ai expérimenté ça. Ich weiß, dass ich das erlebt habe. Mais c'est arrivé. Und das ist mir widerfahren. Et c'est plus passé. Und es ist die Vergangenheit. Et la vie continue. Und das Leben geht weiter. Je sais qu'il n'y a pas de blessure. Ich weiß, dass ich in mir keine Verletzung mehr habe. Mais pour la miroir, avec une blessure. Aber für mich in den Spiegel zu schauen, das war eine große Verletzung. Même mon époque a une sa photo. Um einfach nur eine Foto Yo, Monica, on s'en bien. tust mir das Gute. Mais dans mon thème, on a Aber eu. in meinem Herzen, Oh, ils ont ça dans les autres, c'est plus ça de la das, tête. was du machst, hat mir gar nicht gefallen. Ok? Amen. Toi-même, tu dois regarder ton cœur. Also musst du selbst dein Herz anschauen. Qu'est-ce qu'il y a dans ton cœur? Was ist in deinem Herzen? Quand tu rentres en toi-même. Wenn in dich hineinkehrst. Psaume 32, verset 5. Psalm, Entends là, nous sommes là. Psalm 32. Psaume 32, verset 5. Les autres pour enseigner, tu vas reconnaître. Und im Psalm 32, Vers 5 wird uns gezeigt, dass wir anerkennen sollen. La deuxième des choses, Zweitens il faut apprendre à accepter de pardonner, frère. müssen wir lernen, zu vergeben. Alors, nous allons apprendre 5, verset en équilibre. Psalm 32, Vers 5. Donc, deuxième chose, Die zweite Sache ist, il faut accepter de pardonner. müssen wir die Vergebung akzeptieren. Marc chapitre 11, Markus 11, verset 25 à verset 26. Vers 55 bis 56. Ephésiens Epheser, chapitre 4, Kapitel 4, verset 31 au verset 32. Vers 31 bis 32. Celui de moi, votre nom, ils sont Marc. Wenn jemand hier Markus lesen kann, wäre das super. Marc chapitre 11, verset 25 à verset 26. Markus 11, Vers 55 bis 56. Je lis la parole, Seigneur.
Et lorsque vous êtes debout faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez afin que votre Père qui est dans le ciel vous pardonne aussi vos offenses. Mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans le ciel ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. La parole du Seigneur. Amen. Ephésiens chapitre 4, verset 31 à 32. Na français, quand on termine en allemand. Epheser, nochmal? Ephésiens 4, 31 à 32. Epheser 4, 32? 31, verset 30. Achso, Epheser 4, 31 bis 32. Ephésiens 4, 31, 32. Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie et toute espèce de méchanceté disparaissent du milieu de vous. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous pardonne en Christ. Ja, waarom dank je? Est-ce que vous avez un allemand, s'il vous plaît? Ja, ja. Kan je ook naar de Alle Bitterkeit und Wut und Nee, fang mal erstmal mit der Markus 11, 25 bis 26. Markus 11, Ja. Vers 55? Vers 5 oder so. Was ist? 55 gibt es nicht. Ja, 25. 25. Ja. Ja, 55. Ah, hast du den Namen? Vers 5. Okay, Markus 11, Vers 25 bis 26. Ja. Und wenn ihr dasteht und betet, so vergebt. Wenn ihr etwas gegen jemanden habt, damit auch euer Vater im Himmel euch eure Verfehlungen vergibt. Wenn ihr aber nicht vergebt, so wird auch euer Vater im Himmel eure Verfehlungen nicht vergeben. Epheser 4. Alle Bitterkeit und Wut und Zorn und Geschrei und Lästerung seid von euch weggetan, samt aller Bosheit. Seid aber gegeneinander freundlich und barmherzig und vergebt einander, gleich wie auch Gott euch vergeben hat in Christus. Amen. Amen. En fait, on va pas tous la guérison. Und wie ich gesagt habe, um Heilung zu erleben, La deuxième chose, faut nous être capable de pardonner. müssen wir in der Lage sein, zu vergeben zu werden. Parce que blessure, non, c'est nous allons gagner. Weil jede innere Verletzung, die Donc, wir la haben, plupart, il y a blessé, qu'on a blessé, mais la plupart des blessés que nous avons aber die meisten inneren Verletzungen, die wir in uns tragen, il y a lui parce que mon tout le monde a cela qui dit son abbé. kommen daher, weil uns Schlechtes getan wurde. Ah, mon tout le monde a blessé Bissot, a décevoir Bissot, a trahir Bissot. Weil jemand uns verletzt hat oder verraten hat. Et action est venue blesser dans mon témoignage. Und genau dies eine Verletzung in unserem Herzen getragen. On ne peut jamais guérison. Du kannst niemals eine Heilung erleben, Ce que vous êtes capable de pardonner. wenn du nicht vergeben kannst. La guérison arrive après le pardon. Die Heilung kommt, nachdem man vergeben hat. Ce que vous êtes capable de pardonner, Und wenn du nicht in der Lage bist zu vergeben, Dieu ne peut rien faire pour toi. kann der Herr nichts für dich tun. Parce que ce que vous l'imbicité, Aber wenn du nicht vergibst, l'amertume va rester dans ton cœur. Amertume. Bitterkeit. kann diese Bitterkeit immer noch in deinem Herzen. Ah, bitterkeit, solution pour amertume, c'est le pardon. Um die Bitterkeit aus deinem Herzen auszutreiben, ist die Vergebung. Et bah, tu dis, ah, la difficulté de pardonner. Und viele haben die Schwierigkeit zu vergeben. Maintenant, vous dites, pour la difficulté de pardonner, Wisst ihr, wieso es uns schwerfällt zu vergeben? parce que les Camerounais sont comme ça, océan. Weil wir alles groß machen. Tant que vous avez les Camerounais à monnaie, Und solange du diese Situation so groß siehst, als was sehr, sehr Großes siehst, kannst du auch nicht vergeben. ok? Quand les Camerounais sont vraiment, wana sali, anakolimbisa nyonso, mais wana penza, ah! Aber wenn du dir selbst sagst, ich kann alles vergeben, aber das, was mir da angetan wird,
gar nicht. Et ça, c'est le problème de beaucoup de gens. Und das ist das Problem von vielen Leuten. Est-ce que les bossons en Zambé, Sagt der Herr, Herr, gibt es große oder kleine? sagt der Herr, dass es große oder kleine Sünden gibt? Namutu abomi 1000 personnes. Jemand, der 1000 Menschen umgebracht hat. Namutu afingi mutu. Und jemand, der beleidigt. Bokanisi les bossons en Zambé, c'est différent. Denkt ihr, dass es vor dem Herrn zwei verschiedene Sünden sind? Was sagt ihr? Ja, nee, mon quoi? Das ist gleich, das ist unterschiedlich. Esclave, ne? C'est qu'on parle de bagay. Na, dazu weit, dazu viel, das kann ich nicht. Und wenn es doch gleich ist, wieso unterscheiden wir Menschen das und sagen, nee, das ist nicht das Gleiche, das ist viel schlimmer. Das kann ich nicht. Ich kann das nicht vergeben. Ich kann das nicht vergeben. Parce que le problème, c'est qu'on a un principe dans Zambé. Weil wir nicht das Prinzip des Herrn verstehen. Dieu est capable de pardonner parce qu'il apprend à minimiser les choses. Der Herr ist fähig zu vergeben, weil er Dinge minimisiert. C'est ce que j'ai appris de Dieu. Und das habe ich von Gott gelernt. C'est une leçon que j'ai appris de Wenn Dieu. es eine Lehre gibt, die ich von dem Herrn Dieu gelernt habe, minimise nos péchés. ist es, dass der Herr unsere Sünden minimisiert. Moulingam, je dois vous dire la vérité. Ich sage euch ehrlich, Du kannst mir ein Messer im Herz haben. Je saurais te pardonner. Je saurais te pardonner. Ich werde dir Ich bin bereit, dich zu vergeben. Ich bin bereit zu vergeben. Parce que j'ai appris ça de Dieu. Weil ich habe vom Herrn gelernt, C'est une leçon que j'ai appris des années. wenn es eine Lehre gibt, die ich über Jahre gelernt habe, C'est d'apprendre à minimiser les choses. ist es, Dinge zu minimisieren. Biloko ba musu ko mona o grave. Minimieren. Biloko ba musu ko mona o grave. Dinge, die andere Leute als was Großes Et ansehen. après grave. Und es kann auch wirklich was Großes Mais j'apprends à rendre ça petit. Habe ich gelernt, es zu minimieren, zu verkleinern. Tant que les Cambodges na commission mon mukete. Und wenn ich diese Sache nicht klein mache, Na kwa ulimi sate. werde ich auch nicht in der Lage sein zu vergeben. Premier bitumba na izala. Mein erster Kampf, Soki mungu asali na wenn problème. mir jemand was Schlechtes Donc il faut macht, faire effort que les Cambodges peu importe combo na ngo. muss ich alles tun, egal was da passiert ist, Les Cambodges na commission mona muke. dass ich diese Sache klein Soki komi muke. Wenn es klein Alors wird, mon cœur peut dire maintenant je te pardonne. kann mein Herz auch sagen, okay, ich vergebe dir. Mais tant que nous sommes les hommes, wana Kenya salinga, wana penza eleki. Aber wenn ich meine Augen schließe und sage, dass was Gott gegen mir angetan hat, das ist so groß, kann ich nicht vergeben. Et le Seigneur m'a déjà éprouvé de plusieurs moments. Ça, je peux, là, pour parler d'un pardon, je peux parler et crier avec beaucoup de force. Und der Herr hat mich das schon für viele Male belehrt. Ich kann über Vergebung die ganze Zeit Parce que le Seigneur m'a éprouvé déjà de plusieurs manières. weil der Herr mich schon in vielen Art und Weisen belehrt hat. Und eines Tages habe ich Ein Bruder. einen Bruder vergeben. Aber Aber ich kann mich an eine Antwort erinnern, die diese Person gesagt hat. Ich vergebe dir. Ich glaube daran, dass du anbetest. Dass du gläubig Dass bist. du gläubig bist. Ich glaube daran, dass du gläubig bist. Et ça, c'est de tout cœur. Und das aus ganzem Herzen. Egal was der Name Et c'est de tout cœur. ist. Aus ganzem Herzen. Pe na motema na nga, Und in meinem ganzen moto wana Herzen nazolukile mabe te. habe ich dieser Person nichts mehr übel genommen. Nazosengele me mabe te. Ich wünsche dieser Person auch nichts Komati Schlimmes. moto soki asali mabe, Weißt du, wenn motema jemand dich te ekomi bololo. und dein Herz so voller Bitterkeit ist, ozela nzambe autela likolo aboma ye ta na bini te. wartest du darauf, dass der Herr diese Person umbringt. Ça, le Seigneur m'a appris. Und das ist das, was der Herr mich belehrt. Je n'ai jamais même idée ma. Comment on explique J'ai une question. Es gibt eine Frage. Comment on fait donc, parce que beaucoup de pasteurs prêchent et ils appellent le feu sur les ennemis. C'est vraiment
Diabolique. Ça n'a aucun fondement. Ah, ça, je vois. Explique seulement. Ok. Explique seulement. Ok. Nein, warte mal. Sie sollen es mal dolmetschen, was gefragt hat. Also unser Bruder Percy hat gesagt, dass es einige Pastoren gibt, die, wenn sie, nachdem sie verletzt wurden, sie Feuer auf diese Person... Sie beten um Vergeltung. Um Vergeltung, genau. Und seine Frage war, wieso es diese Pastoren machen und ob es biblisch ist. Ja. Bible est claire. Und die Bibel ist da sehr, sehr Ne klar. maudissez jamais. Dass man niemals verfluchen Ne maudissez pas. verfluchen. Voilà la Bible. Bien au contraire. Bien le contraire, c'est de bénir. Die Bibel sagt aber, dass wir segnen sollen. Tu es bon de la prendre à ennemi. Dass wir für unsere Feinde beten sollen. Et avec beaucoup d'humilité. Und mit vieler Demut, mit Je ganzer peux vous Demut, rassurer. kann ich euch versichern, Il y en a beaucoup. es gibt niemanden, Ou ça va nous appeler. der mir Schlechtes angetan Il y hat. en a bon de la mabé pour nous. Und ich um Vergeltung gebetet. Au contraire, Im je Gegensatz prie que nous ambassadeurs. habe ich dafür gebetet, dass Au contraire, im Gegenteil, je cherche le meilleur pour la vie de cette personne. möchte ich, dass diese Person das Beste in ihrem Leben hat. Ich kenne eine Person, diese Person hatte Angst. Die Person hat mir Schlechtes angetan. Und ich habe dieser Person immer nur Gutes getan. Und die Person hat gesagt, dass ich dieser Person Schlechtes antun möchte. So wie schwer auf Deutschland. Als ob die Person dachte, ich wäre ein Heuchler. Je ne fais pas de l'hypocrisie. Ich bin kein Hypokrit. Non, je ne fais pas de l'hypocrisie. Ich bin kein Heuchler. Parce que la Bible le dit, Weil die Bibel sagt, à moi la vengeance mir gehört et à moi Vergeltung. la rétribution. Ich bin derjenige, der Ich zurückzahlt. bin derjenige, der zurückzahlt. Kolimbi c'est la zoba kozala zoba te. Zu vergeben bedeutet nicht, dass man dumm ist. N'est-ce pas une vérité? Soll ich euch eine Wahrheit L'homme sagen? le plus dangereux, Der Gefälligste. gefährlichste c'est Mensch celui qui sait pardonner. ist derjenige, der vergeben kann. Vous comprenez là? Versteht ihr nicht? L'homme le plus dangereux sur la Die terre. gefährlichste Person, Moi dans un monde la plus dangereux, das gefährlichste Kind Gottes c'est l'enfant de Dieu qui sait pardonner. ist das Kind Gottes, das vergeben. Parce qu'il laisse la vengeance aux mains de Dieu. Parce qu'il laisse la vengeance aux mains de Dieu. Weil das Kind Gottes die Vergeltung dem Herrn überlässt. Amen. Amen. Je vous donne les secrets de ma vie. Oh, c'est les secrets de ma vie personnelle. Das, was ich euch sage, ist das Geheimnis meines Lebens. C'est ce que j'ai appris de Dieu. Des années. Et je vis les résultats. L'enfant, moi, dans un le plus dangereux, c'est celui qui sait pardonner. Das, was ich euch sage, ist das Geheimnis meines Lebens und ich habe gelernt, dass es wahr ist. Das gefährlichste Kind Gottes ist das ein Kind, das vergibt. Es bedeutet nicht, dass du nur wenn du vergibst, dass du dumm bist. Und hier auf dieser Erde werden Menschen, die leicht vergeben, als dumm bezeichnet. Du bist so dumm. Du bist nicht dumm. Weil du kennst Gott. Il a mis en moi la vengeance Und er sagt, mir gehört die et à moi Vergeltung. la rétribution. Und ich Überlass mir den. überlasse mir die Vergeltung. Hier. Amen. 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 Parce que Dieu n'a pas cherché plus. Und du und Gott, wer kann am besten Et raison de l'homme. beurteilen? Il y en a même pas la véritable fait quel tour. Il y a d'autres qui peuvent avoir des Zwischen dir und dem Herrn, wer kann wirklich Vergeltung geben? même à cause de la véritable vengeance. Bible dit, Zalana comme nous n'avons pas ça qui nous a comme nous avons embêté. Und wie gesagt? Zalana problème n'a moutou. Ja, hab ein Problem mit anderen Menschen, Mais quand on a problème nous avons aber embêté. hab kein Problem mit dem Herrn. Obsi on a dit ici yo. Wenn ich dir vergebe, Obsi on a sali. weißt du, was ich damit Na getan domoni habe? problème n'a niveau nanga. Habe ich das Problem von mir Na tikili Aus meiner yo. aus meiner Ebene Na tikili yo siko yo na nzambe parce que les nzambe yo ko na tikili yo ba des ko ko ta na bin ba. Ignorance.
Das heißt, wenn ich vergebe, nehme ich das Problem aus meinen Schultern und es ist dann eine Sache zwischen euch und Gott. Hier ist Gott. Zwischen Gott und ihm. Ja, genau. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? Und ich möchte das so einfach wie möglich sagen. Damit ich dir helfen kann. Damit du fähig bist zu vergeben. Sage deinen Nachbarn. Bitte. Seid ihr vergeben, ne? Vergib alle. Le pour ça que ma prière va mettre un moto et il y a bango. Ça vous n'a pas besoin. Für Vergeltung, das, ja, betet nicht. C'est la même chose. Je vais prendre les autres personnes avec moi. Ich werde einen Vers auf. C'est que quand nous sommes là, Dass wenn wir beten, ceux qui, tu vois, il y a une salle dans ma belle. und wir sagen, Jairek hat mich Ceux verletzt, qui n'ont monté mananga, Jairek hat mich verletzt und wenn ich in meinem Herzen, na bani pour quand ça va ça là, il y a une ma belle. und wenn ich in meinem Herzen Na voilà bien version la dimanche es prochain. wünsche Pour le und ich, Mais il faut que vous fassiez le monde en haut, parce que c'est là. Nous n'avons pas pour ça dans notre terre. Ceux qui n'ont il y a Irène à salir dans ma belle. Jairek hat mich verletzt. Ce qu'on a vu, il y a Irène, nous avons vu que Zambé abeta. Abeta. Und jetzt wünsche ich mir, dass der Herr sie schlägt. Nous n'avons pas pour ça dans notre terre. Das wird der Herr nicht tun. Nous n'avons pas pour ça dans notre terre. Nous n'avons pas pour ça dans notre terre. Der Herr wird es nicht tun. Mon terre, mananga, bon, l'histoire de Jonas. Kennt ihr die Geschichte von Jonas? Hein? Quand on se bat, on a dit ça mort. Nous avons dit ça qui. Il y a des souffrir. Si Akima quitte la maille, parce qu'il voulait voir l'extermination de ses ennemis. Hein? Avec la question? Avec l'histoire de Jonas. Ich habe gefragt, ob ihr die Geschichte von Jonas kennt. Jonas a dit, souffrir. Und Jonas sagte, ich möchte, dass die Menschen leiden. Alors qu'il a raison. Er hatte auch recht. Parce que maintenant, il y a Israël. Weil diese Menschen haben das Volk Israel leiden lassen. Deswegen war er sauer. Und obwohl das der Herr tun konnte, hat er gesagt, nein, das mache ich nicht. Das sind mein Volk, meine Schöpfung. Dein Herz wird so stark leiden, wenn du darauf um Vergeltung machst. Gott wird ihn nicht bestrafen. Er wird sterben und Gott wird ihn immer noch nicht bestrafen. Dein Herz wird bitter und bitter und bitter. Aber der Herr bestraft diese Menschen. Ok? Bino, Bolingo doit le contraire. Voilà désir moko, Moses doit le contraire. Il y a un désir d'ailleurs. Parce que vous ne savez pas faire les choses. Du tust das Gegenteil von dem, was die Bibel verlangt, weil du deine eigene Wille, Wünsche hast. Laisse les choses. Das doch. Sie haben nicht gehört. Achso, okay. Okay. Was der Ziege noch nicht erklärt. Ja, also dein Herz ist so bitter, dass du einen Wunsch nachverfolgst, was im Gegensatz zu dem steht, was du tust. Donc apprenez à pardonner. Also lerne zu vergeben. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Die Vergebung ist eine Macht, die befreit. Quand tu pardonnes, Wenn du vergibst, ça te libère toi-même. befreit es dich. Ça apporte ton fardeau d'amertume. Und es entfernt die Bitterkeit aus deinem Herzen. Puis comment libérer. Und du wirst befreit. La troisième des choses, Drittens, il faut apprendre à apporter sa douleur à Jésus. man muss lernen, die Schmerzen vor dem Herrn zu treten. Matthieu chapitre 11, verset 28. In Matthäus 11, Vers 21. Bible le dit,
Venez à moi, vous tous qui êtes surchargés, fatigués, et je vous donnerai du repos. Und die Bibel sagt, dass alle, die zu ihm hingehen sollen, die Komm zu mir. kommen zu mir, alle, die eine Last haben. Donc, ce qu'on a douleur, apprends ça, apprenez ça à Dieu. Und wenn du eine Last hast, musst du gern diese vor dem Herrn suchen. Ça, c'est les 3 choses que le Séminaire va il y a pour apprendre au niveau sort. Und das sind die 3 Dinge, die wir lernen sollten. Pardonner, Zu vergeben, être honnête soi-même ehrlich mit sich selbst zu sein et apprendre à porter son fardeau, liboso ensemble. und zu lernen, die eigene Last vor dem Herrn zu nehmen. Ça, c'est les 3 premières choses, ma basique et liboso pour la guérison intérieure. Das sind die 3 Basen, um geheilt zu werden von der inneren Verletzung. Et comment Dieu lui-même nous guérit? Und wie heilt uns der Herr? Dieu nous guérit par une chose. Der Herr heilt uns durch eine Sache. Dieu nous guérit par l'amour. Er heilt uns durch seine Liebe. Ce qui nous blesse, c'est l'amour. Das, was uns, C'est le manque d'amour plutôt. verletzt, ist Mangel. der Mangel der Liebe. Et pour nous avoir guéri, Und damit der Herr uns heilt, Dieu fait de tout son mieux macht der Herr alles, pour accomplir son abonnement. uns mit seiner Liebe zu umhüllen. Cantique des cantiques, tu vois ça, non? Cantique des cantiques, verset bien clair. Cantique des cantiques, das Lied auf Deutsch, ne? Ja, Lied auf Cantique des cantiques. Hohelied, 2 verset 4. Kapitel 2, Vers 4. Ok. Je lis la parole du Seigneur. Amen. Il m'a fait entrer dans la maison divine. Et la... C'est ça? Oui, oui, oui. Il m'a fait entrer dans la maison divine. Et la bannière qu'il déploie sur moi, c'est l'amour. Il m'a fait entrer dans la maison divine et la bannière qui répond sur moi, c'est l'amour. Vers 4. Kapitel 2. Ja, kannst du lesen? Ja. Ins Weinhaus hat er mich geführt, dort zeigt er mir, wie sehr er mich liebt. Hier steht, ins Weinhaus hat er mich geführt, dort zeigt er mir, wie sehr er mich liebt. Ah, ok. Donc, Dieu nous guérit par son amour. Der Herr heilt uns durch seine Liebe. Nanini, molinami o comprendre na vumana to mona Ich lelo. möchte, dass du mich heute an diesem Morgen verstehst, Que Dieu t'aime. dass der Herr dich liebt. Que Dieu est ton Père. Der Herr ist dein Vater. Et son désir, c'est de te combler de son amour. Und sein Wunsch ist es, dir seine Liebe zu geben. Peu importe les rejets des hommes. Egal wie, was die anderen Menschen tun. Les hommes peuvent te rejeter. Menschen können dich Zurückweisen. Les amis peuvent te rejeter. deine Freunde können dich zurückweisen. Ton mari peut te Dein rejeter. Ehemann kann dich zurückweisen. Ta femme peut te Deine rejeter. Ehefrau kann dich zurückweisen. Les amis peuvent te Deine rejeter. Freunde können dich zurückweisen. Mais il y a quelqu'un qui t'aime. Aber es gibt jemanden, der dich liebt. Et il t'aime d'un amour vrai. Er liebt dich mit Wahrheit. Cet homme, c'est ton Père. Und dieser Mann ist dein Vater. Dieu est ton Père. Der Herr ist dein Vater. Et il n'a pas de choses plus extraordinaires que toi. Und er hat nichts Wundervolles als dich. Tu es tellement, tu as du prix aux yeux de Dieu. Du hast so einen hohen Wert vor Tu dir. n'es pas n'importe Du qui. bist nicht irgendjemand. Tu es un enfant de Du Dieu. bist ein Kind Gottes. Et Dieu t'aime. Und der Herr liebt dich. Ok? Okay? Les hommes peuvent t'ignorer. Die Menschen können dich ignorieren. Mais j'aimerais que tu saches. Aber ich möchte, dass du weißt, Même tout ce qui est à côté de moi ne m'aime pas. selbst wenn alle um mich nicht lieben, Il y a quelqu'un qui m'aime. gibt es jemanden, der mich liebt. Et son amour est suffisant. Und seine Liebe reicht vollkommen aus. Mon Père m'aime. Mein Vater liebt mich. Il me comble de son amour. Und er umhüllt mich mit seiner Liebe. Il me comble de son amour. Und er umhüllt mich mit seiner Liebe. J'aime un verset de Sophonie. Und ich liebe einen Vers in Zephania. Le Sophonie dit ceci. Und Zephania sagt Folgendes. Quand Dieu me voit, Wenn der Herr mich sieht, quand Dieu te voit, wenn der Herr dich sieht, Dieu sautille de joie. Il saute de joie. ist der Herr voller Freude. Quand Dieu voit Geoffrey, Wenn der Herr, Bruder Jennifer, quand Dieu voit le pasteur wenn Kenny, der Herr Dieu saute de joie. Ah, je vois mon fils. springt
springt der Herr voller Freude. Parents, vous avez des enfants, non? Eltern, ihr habt Kinder. Maman Sandra, Mama Sandra, quand les enfants ne sont pas à la maison, wenn die Kinder nicht im quand Haus ils reviennent à la maison, wenn sie aber wieder nach qu'est-ce Hause que tu ressens? was fühlst du? La joie. Ich spüre die Freude. Maman Lorette, Mama Lorette, quand les enfants ne sont pas là, wenn die Kinder nicht da maintenant sind, quand tes enfants entrent, aber wieder nach Hause, quel est le sentiment que tu vois? wie fühlst du dich? Voller Freude. Maman Hélène, Mama Hélène, comment tu te sens quand tu vois des enfants? Après des mois, tu ne les vois pas. Maintenant, tu vois là Antoine, wie fühlst du dich, wenn du nach vielen Monaten deine Kinder siehst? tu embrasses les enfants, non? Voller Freude, ich umarme sie. Et c'est ce que Dieu fait chaque jour. Und das ist das, was der Herr tagt. Quand Dieu voit Irène, Wenn der Herr Irene sieht, Dieu sort de joie. springt der Herr voller Oh, Freude. mein Irène ist da. Meine Irene ist da. Mein Liebling Irène. Ja. Hein? Il sort de joie. Springt voller Freude. Pour chacun de nous, Für jeden, un jeune frère, chaque matin, jeden Morgen Dieu sort de joie. springt der Herr voller Freude. Il dit, oh, Geoffrey là, mon fils Geoffrey là, il sort de joie. Springt voller Freude. Et il te touche par sa main. Und berührt dich mit seiner Chaque Hand jour, tagtäglich, pour nous combler de son amour. uns mit seiner Liebe zu umhüllen. Qu'est-ce que tu veux encore? Was möchtest du noch? Pourquoi tu regardes l'amour des autres? Wieso schaust du auf die Liebe der anderen? Pourquoi tu regardes dans les yeux des autres? Wieso schaust du auf die anderen? Auf die Augen der anderen? Mes amis, Meine Freunde, voici ce qui me manque. Dieu est suffisant pour toi. der Herr ist alles, was du brauchst. Parce que tu as des prix à saisir. Weil du einen hohen Preis hast in deinen Augen. Dieu a fait les sacrifices les plus Der extraordinaires. Herr hat das höchste Opfer gebracht. Pour toi, Für dich, pour toi seulement, nur für dich, il a donné son fils à la croix. hat seinen Sohn ans Kreuz Pour gegeben. prouver qu'il t'aime. Zu zeigen und zu beweisen, dass On dit l'amour se prouve, non? man sagt doch, dass sie Et Dieu pour prouver son amour. ne? Und der Herr hat Pour dire es que, bewiesen. maman t'aime, moi je t'aime. Zu sagen, Mama, den Je ne te laisserai jamais. ich werde dich niemals verlassen. Il a donné son fils. Hat seinen Sohn Après, si moi, je n'ai pas fait de coulouse pour yo. am Kreuz zu sterben, nur für Donc, dich. non seulement on a fait une coulouse. Alles, was am Elle Kreuz dit qu'après, yo moko. nur für dich. Yo, on vie. Damit du das On me sentir qu'on a aimé. bekommst, um zu On me sentir qu'on a abandonné Dieu. Lieb zu fühlen. Und dich Et quand tu crois à l'amour de Dieu, Und wenn du an die Liebe des tu Herrn acceptes. glaubst, Quand tu acceptes l'amour de Dieu, und wenn du die Liebe des Herrn akzeptierst, mon cœur m'a donné comme il comble. ist mein Herz voller Liebe. Quand on a yébi, Und wenn ich weiß, c'est Nzamba Zoli Alingakana. dass der Herr mich liebt, Bon, on a yébi, ich weiß nicht, mais gars, aber ich, ce qui me t'a convaincu, wenn ich überzeugt que bin, Nzamba Alingakana, dass der Herr mich liebt, mon cœur m'a donné la kémia. ist mein Herz voller Frieden. Mon cœur m'a donné la Mein sécurité. Herz ist voller Sicherheit, On a yébi, weil ich weiß, et y a na boutou, ob nachts et y a na moi, oder morgen y a zawana kuna. ist er mit mir. Ata bino nyonso bosundolinga. Diejenigen, die mich Ata bino zurückgewiesen nyonso bobosaninga. haben, diejenigen, die mich vergessen Mais haben, aber er Bobosana na wird te. mich niemals vergessen. Amen. Amen. Quand on croit à l'amour de Dieu, Wenn wir an die Liebe des Herrn glauben, alors mettez-moi na biso. in unseren Herzen, Oh, ezalaki brisé. das, was gebrochen ist, Guérison na nzambe bandi kokota. kommt die Heilung des Herrn. Malembe, malembe. Langsam. Moto azalaki na force ya vie te. Diejenigen, die keine Hoffnung mehr haben, Aber nicht retrouver keine force Kraft et mehr vie. hatten, kriegen die Kraft. soki bino bolingi nga te. Wenn ihr mich nicht Mais mögt, mpona moto alingi nga, für denjenigen, der mich mpo nazala liebt, makasi mpona ye, muss ich Kraft haben. mpo nazala makasi mpona Ich nzambe. muss für den Herrn Kraft haben. Pasta keni, Was sagt ihr? biso nyonso kobwaka yo, Wir alle können dich zurückweisen. mais ye Aber er abwaka yo te. wird dich niemals zurückweisen. nasepela Esaïe eloko moko alobaka, Und ich liebe das, was Jesaja sagt. abi si ta mère t'abandonne, Wenn deine Mutter dich zurückgewiesen hat. boyebi moto asuka wakoko abandone mwana, Wisst ihr, die letzte Person, die ein Kind zurückweisen kann, ezaka mama ist die Mutter. biso bapapa Wir Väter. nakota zemi awa mpe nake nanga je m'en fous. Ich kann, Väter können Schwängern schwängern und abhauen. ja, und einfach abgeben.
Il y a mon enfant qui prend la Bible. Ésaïe 43, verset 4. Si vous pensez qu'il n'a aucun traduction. Ésaïe 43, verset 4. Jesaja 43, Vers 4. Jesaja 43, Vers 4. Jesaja 43, Vers 4. Ja, kannst du auch Deutsch lesen? So viel, wir lesen einmal auf Deutsch und dann auf Französisch. So viel bist du mir wert, dass ich Menschen und ganze Völker aufgebe, um dein Leben zu bewahren. Also 49, Vers 15. Jesaja 49, 15. Vers 15. 49, Ésaïe 49. Jesaja 49, Vers 15. Doch Gott antwortet, kann eine Mutter ihren Säugling vergessen? Bringt sie es übers Herz, das Neugeborene seinem Schicksal zu überlassen? Und selbst wenn sie es vergessen würde, ich vergesse dich niemals. Tout en français. Einmal auf Et Französisch. ce verset, j'aime ça chaque jour. Ich liebe diesen Vers. Et à 49 et 15. Jesaja 49, Vers 15. Une femme, depuis l'enfant qu'elle allait, Est-ce que moi si abosanaka mwana oyo azomelisa na mabele na ye? n'a-t-elle pas pitié du fruit de ses enfants? Est-ce que akozala na mawa te na bambuma oyo ebimi na libumu na ye? Quand elle oublierait, Meme soki abosani ye, moi je ne l'oublierai point. nga nzambe na kosala ndenge nini nakobosana ye te. Tu peux compter sur l'amour de Dieu. Du kannst auf die Liebe des Herrn zählen. Soki eza na eloko moko ozala nango si Wenn es etwas gibt, worüber du sicher sein kannst. nasir teke elobi na kozala na 5 euro. Ich bin mir nicht sicher, ob ich 5 Euro habe. Me nasir na bolingo na Ich nzambe bin mir über die Liebe des Herrn. akobosana nga te, Er darf mich nicht vergessen. akotika nga Er te. kann mich nicht vergessen oder mich alleine lassen. Meme ntango na kokweya, Selbst wenn ich falle, meme ntango na kosala selbst baerreur, wenn ich Fehler mache, akokorige nga, er wird mich korrigieren. me akobwaka nga Er te. wird mich nicht zurück. Na mwana na Ich ye, bin sein Kind. bolingo na eza sans condition. Seine Liebe ist ohne Bedingung. Wa mwana na ye, Du bist sein Kind. tu es aimé de Du Dieu. bist von dem Herrn geliebt. Tu es aimé de Du bist Dieu. vom Herrn geliebt. Ça, tu dois le Und comprendre. das musst du verstehen. Je suis aimé de Ich Dieu. bin geliebt. Il y a quelqu'un qui m'aime. Es gibt jemanden, der mich liebt. Pena Esaïe 61 alobi, Und in Jesaja, abi na kumema yo na ba haine na ngai na kotransporte yo. ich werde dich tragen. Na kumema yo. Ich werde dich tragen. Nzamba alobi, akumema oni babimaka mwana. Chaque jour. So wie man ein Kind trägt. Il y a donné aux oeils, mbele si ozaki bebe, kumbe na memi yo likolo me na boli na kuesa. Also, wenn man ein kleines Kind trägt, so trägt uns auch der Herr. Nzamba azomema yo. Der Herr trägt dich. Ndenge nde tozala na bana na biso So wie totambusa wir mit mokwe. unseren Kindern sind, mit unseren Siko kleinen ndenge nzambe atransportaka biso. so trägt uns der Herr. Po apesa biso bolingo na ye. Um uns seine Liebe Po zu alaki zeigen. soki alingi Um yo. dir zu zeigen, dass er dich liebt. L'amour de Dieu peut combler ton vide. Des Herrn kann deine Leere On a erfüllen. besoin de drogue te. Du brauchst keine On a Drogen. besoin d'alcool Du te. brauchst kein On a Alkohol. besoin de cigarette Du brauchst te. keine Zigaretten. On a besoin soki ya eloko nini te. Du brauchst nichts anderes. Non, l'amour de Dieu est suffisant Sag, die Liebe des Herrn ist genug, pour combler ton cœur. um deine Liebe zu erfüllen. Um dein Herz zu erfüllen. Accepte l'amour de Dieu. Akzeptiere die Liebe des Herrn. Un homme qui accepte l'amour de Dieu Ein Mensch, der die Liebe des Herrn akzeptiert, passe du temps devant lui. verbringt viel Zeit. Il adore Dieu. Er betet ihn an Il passe des moments agréables avec lui. und verbringt wundervolle Momente mit Non ihm. pas des moments mais des moments où je me cache pour l'adorer, l'élever. Nicht nur Momente, wo du um etwas bittest
es aber, wo du ihn einfach nur anbetest. Tu la donnes parce que tu l'aimes également. Betest ihn an, weil du ihn liebst. Parce qu'il t'a aimé. Weil er dich geliebt Et tu l'aimes en retour. du liebst ihn zurück. Plus tu reçois l'amour de Dieu, Umso mehr du die Liebe des Herrn spürst, plus les blessures disparaissent. umso mehr verschwinden die Verletzungen. L'amour de Dieu m'a redonné la sécurité. Die Liebe des Herrn hat mir Sicherheit gegeben. À cause de l'amour de Dieu, Durch die Liebe des Herrn le Lord a total encore miroir. kann ich mich wieder im Spiegel ansehen, Parce que je sais, weil ich weiß, il y a quelqu'un dass es jemanden gibt, qui m'aime. der mich liebt. Chaque jour, dans une semaine, Und tagtäglich sagt er Pasha, mir, Asche, moi nana, mein Kind, wa vrai du Joe, bist ein nana lilio, du bist ein na wa itan, Ich habe Zeit genommen, ya kusala yo, ya kusala yo na forme um ihn zu nana. schöpfen. Accepte-toi, je t'aime. Ich liebe dich. Et l'amour de Die Dieu Liebe des m'a Herrn rassuré. hat mich die Sicherheit. C'est qu'on a lancé au bas de la Und terre. jetzt habe ich keine Mais Angst. pour que la comme Ich miroir. kann mich im Spiegel angucken, Parce que l'amour de Dieu weil die Liebe des a Herrn comblé mon cœur. mein Herz erfüllt hat. Amen. Je me reste ce matin. Und ich möchte, Allez, écoutez le matin, nous sommes de là. lass uns aufstehen und beten, Allez, il faut recevoir l'amour de Dieu dans nos cœurs. dass wir die Liebe des Herrn, J'aimerais que ton cœur soit comblé par l'amour de Dieu. dass dein Herz die Liebe des Ceux Herrn, qui, maman Lorette, maman Sandra, j'aimerais que vous nous emmenez dans ce moment d'adoration. On veut élever Dieu. dass wir einmal ein Lied singen. J'aimerais ce matin que nous puissions accepter l'amour de Dieu. Und ich möchte, dass wir an diesem heutigen Morgen die Liebe des Herrn realisieren. Vous savez, il y a des gens Es gibt Menschen, qui ont été violés. die vergewaltigt wurden. Mouton Azara qui violait. Jemand, der vergewaltigt Akuma mimona akuma arasuna valente. sich sieht, als ob man keinen Wert mehr hätte. Mouton aza déception à bolingo. Jemand, der durch Liebe verletzt Ah, nazaka na fronde wurde, moko. enttäuscht wurde. Man hatte einen Freund, Parce que à décevoir nga. dieser Freund hat mich À cause nga. verletzt, der hat mich enttäuscht. Na blessé na motema na Ich nga. bin so verletzt. Na tongo na lelo nzaba lida kombre na An bolingo. diesem heutigen Morgen möchte dir der Herr seine Liebe. Il est le Dieu qui t'aime. Er ist der Herr, der dich liebt. Peu importe qui t'a été abandonné par les gens. Egal, wer dich zurückgewiesen hat. Ah, famille na yo ba abandonna Wenn yo. dich deine Familie zurückgewiesen Ba hat, considéra ki yo te. die haben dich nicht berücksichtigt. Nzambe alingi ayebiso lelo. Möchte dir der Herr heute Ki ye sagen, aza wana mpona yo. dass er heute hier ist für dich. Ye aza wana mpona Er ist yo. heute hier, Ye koabandone yo er te. wird dich nicht verlassen. Alingi akomble motema no na bolingo. Dein Herz mit Liebe. Nalingi tomiconcentre. Ich möchte, dass wir uns Nalingi toyemba nzambe. Toyemba. heute dem Herrn Mais en même temps fongola motema no epa na nzambe. aber zur gleichen Zeit öffne dem Herrn dein Herz. Et en même temps ce qu'on sentit fardeau que na kokondela mpona yo, tu passes devant, je vais prier pour Und toi. wenn du eine Last in dir trägst, kannst du auch nach vorne kommen und ich werde für dich beten. Mais déverse-toi devant Dieu. Soki ofukama liboso na Wenn du ye. dich hinkniest, knie dich vor den Oko Herrn. continue ce comme makilo wana te. Du darfst diese Last nicht mehr in Ça fait très longtemps. Es ist so lange her. Non, tu souffres au fond de toi. Du leidest in dir. Ah, parfois, on t'a yébité, mais yo moko yébité, tu souffres. Alle anderen wissen es nicht, aber du weißt ganz genau, dass Le lot fardeau wana faut etikala awa. heute muss diese Last hier ruhen. Tu es digne de gloire et de l'honneur. Nous levons nos mains pour t'adorer et exalter ton Saint-Nom. Tu es digne de gloire et de l'honneur. Nous levons nos mains pour t'adorer et exalter ton Saint-Nom. Tu es bon, nous sommes à toi. Combat
Herrn spricht. Dis à Dieu, Seigneur, je crois à ton amour. Sage dem Herrn, ich glaube an deine Liebe. Nzambe nayebi ke yo olingaka nga. Ich weiß, dass du mich liebst. Nzambe nazo accepte bolingo na yo na motema na nga. Ich akzeptiere deine Liebe in meinem Herzen. Commence à parler à Dieu, commence à parler à Dieu, commence à parler à Dieu. Commence à parler à Dieu, commence à parler à Dieu. Commence à parler à Dieu, commence à parler à Dieu. Commence à parler à Dieu, commence à parler à Dieu. Commence à parler à Dieu. Parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu. Parle à Dieu, parle à Dieu. Trompe à Dieu, parle à Dieu. Dis-lui que tu crois à son amour. Dis-lui que tu crois à son amour. Dis-lui que tu crois à son amour. Il t'aime, il t'aime, il t'aime. Il t'aime, il t'aime, il t'aime, il t'aime, il t'aime, il t'aime, il t'aime. Dis-lui que j'accepte ton amour. Oh Seigneur, ce matin, j'accepte l'amour de mon Père et de mon roi. J'accepte ton amour, Jésus. J'accepte ton amour de ton puissance. Je sais que tu es mort à la croix pour moi. Je sais que tu es mort à la croix pour moi. Je sais que tu es mort à la croix pour moi. Jésus, je sais que tu m'aimes. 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 Je sais que tu m'aimes. Je sais que tu m'aimes. Ton amour m'est suffisante. Ton amour m'est suffisante. Ton amour m'est suffisante, Jésus. Alléluia. Alléluia. Jésus, merci. Merci Adonai. Merci le Tout-Puissant. Merci le Dieu véritable. Je sais que tu m'aimes. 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 Je sais que tu m'aimes, Jésus. Qui pourra m'aimer comme toi? Qui pourra m'aimer comme toi? Dans le ciel et sur la terre, personne ne pourra m'aimer comme toi, Jésus. Ton amour est véritable. Ton amour est inconditionnel. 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 Ton amour est inconditionnel, Jésus. Ton amour est inconditionnel pour ma vie. Ton amour est inconditionnel. Oh, Adonai, ton amour est inconditionnel. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Celui qui a été blessé par la Dieu. Derjenige, der eine Verletzung in sich trägt. Parle, Spreche zum Herrn. que le Seigneur guérit mon cœur. Sage ihm, Délivre-moi. Vater, heile mein Herz. Guéris mon cœur. Heile mein Herz. Je suis fatigué. Ich bin müde. Ich schaffe es. Par moi-même, je suis incapable. Mit meiner eigenen Kraft schaffe ich es. Mais je me donne à toi. Aber ich gebe mich. Ce matin, guéris-moi. Heute Morgen heile mich. J'ai besoin de toi. Ich brauche dich. Il est là pour te guérir. Ist da, um dich zu heilen. Il est là pour te guérir. Ist da, um dich zu heilen. Il est là pour te guérir. Ist da, um dich zu heilen. Il est là pour te guérir ce Ist matin. da, um dich heute Morgen zu Il est heilen. là pour te combler de son amour. Ist da, um dir seine Liebe zu geben. L'amour de Dieu est abondant dans ce lieu. Die Liebe des Herrn ist bedingungslos. Non, bolingo na Nzambe tonisambeli esika oyo. Die Liebe des Herrn ist hier vor Ort. L'amour de Dieu est abondant. Der Herr, die Liebe des Herrn ist Il veut le grenzenlos. combler dans ton Und cœur. er möchte diese Liebe in deinem Herzen. Ouvre ton cœur. Öffne ihm dein Herz. Ça fait longtemps que tu traverses cette souffrance. Es ist schon seit langem, dass Je du ne sais pas s'il s'agit de qui, Ich weiß nicht, um wen es hier mais il y a une personne. aber es gibt eine Ça Person, fait longtemps qu'on a traversé cette souffrance qu'on a monté die maintenant. leidet schon seit sehr Tu ne parles ça pas, personne ne le connaît. sprichst nicht darüber. C'est toi qui connais la souffrance que tu traverses. Du kennst das Leid, Le moment est là pour que Dieu te comble de son amour. Il veut te combler de son amour. Il veut te combler de son amour. Il est là. Il est là. Oh la Santa. Oh la Santa. L'adoration. Tu es le roi des rois. Oh ya baba. Oh ya bakara basende baba. Oh ya kara basende baba. Oh ya kara basende baba. Oh ya bakara basende baba.
Oria kara sende la kara santa baba baba. Oria bakara la sende baba baba. Oria bakara la sende baba baba baba. Oria bakara la sende baba baba. Oria bakara la sende baba baba baba. Oria bakara la sende baba baba baba. Oria bakara la sende bakara la sanda baba baba. Oria bakara la sende baba baba. Le viol n'est pas la fin de la situation. Le viol n'est pas la fin de ta vie. Die Vergewaltigung ist nicht das Ende deines Lebens. Dieu veut restaurer ta vie. Der Herr will dein Leben auch wieder aufbauen. Tu n'es pas inutile. Du bist nicht unnötig. Tu es utile. Du bist nötig. Tu es utile. Du bist nötig. Ouvre-toi à Dieu. Öffne dich dem Herrn. Le viol, je reprends, n'est pas la fin. Die Vergewaltigung ist nicht das Ende. Cela t'a blessé. Es hat dich Cela verletzt. t'a détruit. Es hat dich Cela t'a zerstört. amené de prendre des décisions. Es hat dich dazu geführt, Entscheidungen zu treffen. Mais le Seigneur veut te restaurer ce matin. Aber heute Morgen möchte dich der Herr wieder aufbauen. Ouvre-toi à lui. Öffne dich dem Herrn. Il te voit. Er sieht dich. Il te connaît. Er kennt dich. Il voit ta douleur. Er sieht deinen Schmerz. Il voit ta souffrance. Er sieht dein Leid. Mais ce matin, Aber heute Morgen il veut te faire du bien. möchte er dir Gutes tun. Il veut te guérir. Er möchte dich heilen. Il veut te libérer Er möchte dich befreien de cette douleur. von diesem Leid, diesem Schmerz. Parle à Dieu là où tu es. Spreche zum Herrn da, wo du dich da befindest. Parle à Dieu là où tu es. Spreche zum Herrn. Et c'est ton de Jésus. Alléluia. Et c'est ton de Jésus. Alléluia. Alléluia.
prendre même prière, ma soeur. Ja, wir sollen beten und alle beten nach mir. Seigneur, tu es pas là. Gott, wir sind bei dir gekommen. Tu es représenté du yo, mais tu es dans la mission. Wir kommen dir unser Herz vorstellen. Tu es pas pour la mission. Du kennst unsere Verletzung Nous avons autant de moulay. und wir haben lange getragen. Mais tu es au bon de là. Aber wir sind hier gekommen, dich zu beten. Tu es dans cette école sous Wir kommen unter deine Kreuz. Guérir le mission. Heil uns. Guérir le mission à tout le monde. Heil uns heute Morgen. Parce que le big ou te veut pas. Rettung kommt von dir. Tu pas mourir ensemble. Wir loben dich, Parce que tu y es bien. weil wir wissen, dass Yo guérir le mission. du hast uns geheilt. Na Congo dans les. Im Namen Jesus Christus. Amen. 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 Amen.